Im Sägewerk läuft der Betrieb ganz normal. Der hat die da abgeladen. Es werden wieder Pellets abgeholt. Holztransporter fahren vorbei. Ein Mann hat eine Zigarette auf einen Baumstamm fallen lassen und jetzt brennt das Sägewerk. Alarm wird ausgelöst. Los, alle Mann raus! Rette sich, wer kann! Oh! Aber gerade wo er rausfahren wollte, sind die Türen zugegangen. Los, alle raus da! Der hatte aber keinen Weg gefunden, sich gut in Sicherheit zu bringen und dachte, ich geh mal rein. Ganz großer Fehler. Was ist denn da los? Wusstest du das schon? Der Stapler muss sofort weg. Guck doch, da geht einer rein. Der geht auch mit rein. Einmal ist drin mit Rauchvergiftung. Wir müssen ihn rausholen. Ich weiß aber nicht wie. Ich da rein soll. Wir haben ihn. Erste Hilfe, er muss beatmet werden. Er kann unseren Sauerstoff haben. Oh, die Leitern sind zu kurz. Sie kommen nicht zu den Schrauben. Die Türen sind ja entriegelt worden vom Feuerwehrmann. Aber da gibt es nur einen, der gerettet werden kann. Das ist der. Sind Sie okay? Geht's Ihnen gut? Mir ist nur ein bisschen schlecht. Okay, wir untersuchen sie mal. Feuerwehreinsatz beendet, alle gerettet.
Feuerwehr ist bereit. Sendung! Fehlzündung. Die ganzen Zuschauer warten schon. Chewbacca, auch der ist lustig. Sendung! Die ganzen Zuschauer warten schon. Warum auch der? Ich verstecke mich lieber schon mal. Okay, guck doch. Hey.